Können wir auch gerne mal aufmachen, das Thema Palinja. Keine Ahnung. Also jetzt mal, ey, wir können ja jetzt mal ein bisschen im Dunkeln fischen. So, ja, Thomas Tuchel wollte Minjay unbedingt. Hat er gekriegt. Thomas Tuchel wollte unbedingt Palinja. Hat nicht geklappt. Ja, aber der FC Bayern, so eine Familie, so ein geiler Verein und ja, wir gehen noch mal voll rein dann im einen Jahr. Also entweder ich meine, beides ist wir können dann mal gerne drüber reden, was ist denn schlimmer? Also entweder hat man richtig scheiße verhandelt, ja, dass man dann, gleich verhandelt hat: „Jo, dann nehmen wir ihn im nächsten Jahr, ja, weil wir ihn unbedingt wollen“, so, unabhängig, wer dann Trainer ist, ja, was mega dumm wäre. Oder man hat mit Vinny A nicht gesprochen, hat gesagt: „Ja, alles klar, wir verpflichten trotzdem Palhinha, uns doch egal. Wir brauchen halt einen Sechser. Ja, wir wollen Kimmich loswerden.“ Das ist der Take, der am wahrscheinlichsten ist, ja. Ähm, und dann kommt 'n Kompany und sagt: „Oh ne, Kimmich ist mein Sechser.“ So, was soll ich mit 'm Palhinha, Alter? Den setze ich auf die Bank, ist mir doch egal. Hä? Ich raff's nicht. Ich raff's nicht. Ja, so und ich meine, die Oberphase ist ja noch, dann stellst du 'n Palhinha, was, 5-mal auf, wo er spielen durfte mit Kimmich zusammen und stellst ihn vor Kimmich. Stellst ihn stellst ihn auf die Achterposition vor Kimmich. Und dann stellst du dich dahin und sagst: „Boah, der Palhinha, der hat bei uns aber nicht performt, ne? Der hat kein Bayern-Niveau, ne?“ Das geht ja. Ach, herrlich. Den Humor musst du erst mal haben, Alter. Den Humor musst du haben. Und das waren 50 Mille, ne? 50 Mille. Ja. Und dann stellst du dich 'n Jahr später hin: „Ja, scheiße, wir haben kein Geld, Alter.“ Den Humor musst du haben. Den musst du echt mitbringen, ne? Was 'n paar Linien anbelangt. Junge, Junge, und jetzt kannst du froh sein, dass du ihn ausgeliehen hast und das Gehalt von der Liste ist. Katastrophe. Ja, natürlich ist das schade. Also, noch mal, wenn's darum geht, 'n richtigen Sechser zu haben, dann gibt's weltweit grade relativ wenige. Ja, gut, das ist 'ne Posi, die nicht mehr so angesehen ist im modernen Fußball, ja. Da hast du lieber irgendwelche Kimmis rumlaufen. So, das muss jeder für sich wissen, was da schöner ist. Aber grade uns, ich habe es ja grade schon erklärt, mit den super offensiven Außenbahnspielern, die wirklich keine wirklichen Außenverteidiger sind, ja, wäre es doch supergeil, wenn du einen Sechser hast, der weiß, was zu tun ist, ja? Klar wird der in 3/4 der Spiele nicht unbedingt gebraucht werden, ja? Ja, da hätte er sich dann vielleicht 'n bisschen umstellen müssen, hätten vielleicht noch 'n bisschen, aber das wissen wir auch gar nicht. Wir konnten ja nie 'n Palhinha mal sehen auf der Sechser-Posi. Und mal gucken, ob er vielleicht von hinten raus sogar das Spiel 'n bisschen ordnet und aufbaut und sonst was, ja? Konnten wir ja nicht. Haben wir nie gesehen. Der durfte nicht einmal auf der 6 spielen, der Mann. Ja, Katastrophe. So, aber grade wenn du doch so offen bist, wie ich's grade sagte, du hast ganz oft bei uns den Fall, dass die Innenverteidiger nach außen rücken müssen, ja? So, und wenn du dann da 'n Palhinha gehabt hättest, der weiß: „Oh, ich muss jetzt in den Raum rein oder ich muss jetzt den Raum decken oder ich muss den jetzt einfach mal die Beine wegziehen“, ja, was so 'n Kimmich auch nicht kann. So, einfach dieses defensive Denken, was der Mann halt zu 100% ausstrahlt, ja. Das würde der Mannschaft gut tun, wenn dann da 3 Defensive hinten sind anstatt 2. Aber anscheinend, ne. Das Niveau eines Palhinhas für 'n FC Bayern nicht gereicht, ja? Und das ist dann weiß ich nicht. Willst du das jetzt dem Spieler in die Schuhe schieben? Ich meine, ich habe den in der Nationalmannschaft von Portugal gesehen, Alter. Also, weiß ich nicht, ja? Ich weiß nicht, was da die Kommunikation war. Die war anscheinend nicht vorhanden zwischen Trainer und Sportvorstand und Verein und sonst was. I don't know. Ja, was ist da jetzt der Take, den du nimmst? Ich verstehe es nicht. Ganz wild. Na ja, aber was hast du denn jetzt erwartet? Da wird Das waren schon die besten Konditionen. Was hast du denn jetzt erwartet? Hast du jetzt gedacht, jetzt kommt irgend 'n englischer Club und sagt: „Ja, komm, hast jetzt ein Jahr beim FC Bayern auf der Bank gesessen. Ja, ich glaube, ach, weißt du was? Komm, ich zahle trotzdem die 50, die der FC Bayern bezahlt hat“, oder was? Junge, der hat 24 Einsätze. Guck mal nach auf der Bayern-Seite, ist bestimmt noch da.
Guck mal die Minuten an. Wann hat er denn mal mehr wie 15 Minuten gespielt? Der saß ein Jahr lang auf der Bank. So, was erwartet man da, was man da jetzt an Geld bekommt? Ey, dafür hast du den besten, ähnlich wie bei Mathys Tell, du hast den besten Deal rausgeholt. Ja? Wenn du den Glauben schenken darfst, sie bekommen 7 Millionen Leihgebühr, die übernehmen komplett das Gehalt und haben eine Kaufoption von 30 Millionen. So, das heißt, du würdest 37 Millionen bekommen. So, du hast 50 gezahlt, also der Deal ist mega. Ja, der ist wirklich mega. Das musst du mal so sagen. Klar wäre es schöner gewesen, du hättest gleich gesagt, ja komm, 30 Millionen nach Tottenham, ja. Ja, klar wäre das schöner gewesen, aber du kannst froh sein, dass du den von der Gehaltsliste hast und noch 7 Millionen kriegst für als Leihgebühr. Was willst du denn erwarten für so einen Spieler? Denk das doch mal andersrum. Denk doch mal, der FC Bayern wird jetzt irgendeinen Bankdrücker für was? Für was sollen wir den verpflichten? Hä? Ja, fester Verkauf. Wenn du keinen Verein hast, der den haben möchte, wie willst du einen festen Verkauf machen? Hä? Ja, alles nicht so einfach, ne? Alles nicht so einfach. Ich meine, der ist ja auch keine 23 mehr. So, und ich glaube auch nicht, dass Tottenham den nächstes Jahr nimmt für 30 Mille. Da wird man sich dann wahrscheinlich, wenn er da einschlägt, wird man sich irgendwo bei 20, wenn du Glück hast, 25 einigen. Ne? Darauf wird es hinauslaufen, weil auch dann wird kein Interesse da sein für ein Palhinha. Oder meint ihr, dann kommt auf einmal der Club und sagt, oh, wow, geil. Ich weiß nicht, weil ist der Palhinha dann? 30, 31? Ich habe es gerade nicht auf dem Schirm. Meinst du, da kommt irgendein Club und sagt, ja, geil, für den zahle ich jetzt 60 Millionen? Selbst wenn er jetzt eine starke Premier League-Saison spielt. Tja, kannst du verknickern, Alter. Ja? So, wie gesagt, wenn die das Geld kriegen, was sie da jetzt ausgehandelt haben, kann der FC Bayern froh sein. Ganz einfache Kiste. Und das Wichtigste ist, die, was? 8 Millionen netto soll er kriegen oder was bei uns angeblich, heißt 16 brutto. Ja, hast du 16 Mille von der Liste. Oder lass es 15 sein, was weiß ich. Ja? Das war das Maximale, was raushauen kannst für einen Spieler, der ein Jahr auf der Bank saß, Alter. So. Wie gesagt, die Katastrophe ist ja eher, warum hat man den Spieler verpflichtet? Warum hat man den Spieler verpflichtet? So, man hat einen Trainer verpflichtet und dann wird man sich ja hingesetzt haben und gesagt haben, pass mal auf. Hier, wir haben einen richtigen Sechser. Palhinha, willst du den oder willst du nicht? Aber anscheinend ist das ja nicht passiert. Anscheinend war da ja kein Gespräch mit dem Kompanie. Oder? So. Weil ey, du kannst ja, ich meine, der ist keine 23, das ist kein Spieler, den du holst und sagst, das ist eine Wundertüte. Das ist ein super erfahrener Nationalspieler, super erfahrener Premier League-Spieler. Du wusstest genau, du verpflichtest einen Palhinha und du wusstest, was der kann und was der nicht kann. Und der ist definitiv kein Achter, Alter. Vor einem Kimmich. Punkt. Ja? So, und den baust du auch nicht mehr um in dem Alter. Junge, der ist ja gar nicht flexibel für genug. Und da musst du dich doch fragen, ob der Trainer, weiß ich nicht, ob der auch das verkehrte Gras geschnüffelt hat oder was. Wie komme ich denn auf die Idee, ein Palhinha als Spielgestalter aufzustellen von einer Achterposition? Also gerade ein Trainer, der selber Defensivspieler war, der muss doch ein Palhinha einschätzen können, ja? Jedes Mal, wenn Palhinha aufgestellt wurde auf dieser Posi, hast du das Gefühl gehabt, so der Trainer zeigt mal so, oh ja, guck mal, das ist der Palhinha, der kann nix. Ja, das Gefühl hast du gehabt, wenn er den Palhinha aufgestellt hat. Um ihn nochmal schön richtig an rein zu bügeln. Hä? Was? Der kann einem nur, der konnte einem nur leid tun, der Mann. Ja, das ist eine absolute Defensivmaschine, Alter. Und wir haben sie einfach verstauben lassen. Wir haben sie einfach verstauben lassen. Ja. Und jetzt geben wir sie für 7 Millionen weiter für ein Jahr. Ja, grandios. Aber gut, wenn er bei uns eh nicht spielt, was soll er bei uns? Ne? Aber der kriegt halt auch keine Chance gekriegt. Einfach keine Chance. Das ist das Traurige. Also mein Take, das habe ich ja letzte Saison gebracht, da bleibe ich bei, damit können wir das Thema mal zumachen.
Man hat 'n Palhinha verpflichtet, unbedingt für die 50 Millionen, um zu sagen: „Pass auf, Kimmich, verpiss dich.“ Ja, so. Das war die Idee des FC Bayern. Man hat gedacht: „Oh geil, komm, der Hansi geht nach Barca, der will 'n Kimmich, komm, den können wir da 50 Mille einnehmen oder 'n bisschen mehr. Den Leon, den wollen wir ja auch nicht mehr haben.“ Aber selbst das hast du ja nicht hingekriegt, weil du dann keine klare Kante zeigst, Alter. Ja? Da musst du den Spielern das mal klipp und klar vor die Birne sagen, aber das kriegen wir ja nicht hin in unserem Verein. Ja. Ja, dann hat man sich ja bei den Vertragsverhandlungen hast du ja auch wieder von Kimmich auf der Nase rumtanzen lassen. Katastrophe, Alter, wie in jeden Vertragsverhandlungen. Ob's 'n Davies war, ob's 'n Kimmich war, das wird beim Opa nicht anders sein. Ja, Katastrophe. Katastrophe, unser Verein, was das anbelangt. Ey, ich weiß nicht, wer dafür verantwortlich ist, ja? Aufm Papier ist es unser Sportvorstand und da sollte man mal drüber nachdenken.